Liebe Jürgen und Freunde von Laudermauer Aussie, Samstagmorgen Sonnenaufgang auf dem Blumenfeld. Ja, immer schön. Ich bewässere hier neu gepflanzte Buschufriesli. Das weiss ich nicht auf Hochdeutsch. Wie schon, die denn hier in Marri z counsel, die nachträglichen. Ich hab das Video durch. Ich bin mehr Dank. Ich bin mehr Dank. Ich bin mehr Dank. Vielen Dank.